Nächster SpaceX Starship-Start nicht vor Januar 2025. Nächste Starship Generation 3 bereits nächstes Jahr 2025 startklar. SpaceX will Reisen zum Mars auf unter 3 Monate verkürzen. Überreste von Ship 31 vor Australien geborgen. Erste Frau aus Deutschland fliegt ins All. Sie absolviert gerade Trainingsmeilensteine, will Tom Cruise hinterher. Nach der Ankunft eines stinkenden Progressfrachters jetzt auf der ISS, laut NASA Luft wieder in Ordnung. Rocket Lab, Starts innerhalb von 24 Stunden und Ausblick auf Hardware für Neutron-Rakete. SLS wird für Artemis 2 zusammengebaut. Ariane 6 wird für zweiten Flug verschifft und Italien plant Raketenstarts aus Kenia. Das und noch mehr mit allen Hintergründen schauen wir uns heute an. Herzlich willkommen zu Senkrechtstarter, dem Raumfahrtkanal im deutschen Sprachraum. Ich will euch gar nicht lange auf die Folter spannen. Den nächsten Starship-Start, den gibt's nicht mehr in diesem Jahr. Laut NASA-Dokumenten, die bei der FAA eingereicht wurden, plant SpaceX mit dem nächsten, also dem 7. Start, frühestens am 11. Januar 2025. Das wissen wir, weil ein Gulfstream-Flugzeug der NASA thermische Bilder von der Hitzeentwicklung beim Wiedereintritt machen soll. Da dieser Starship-Flug mit der nächsten Generation von Hardware erfolgen soll, also mit der Version 2, kann es durchaus sein, dass aus regulatorischen Gründen doch mehr Zeit ins Land geht. Ja, der Flug, der wird dann sehr wahrscheinlich auf einer ähnlichen Flugbahn und wieder suborbital unterwegs sein. Der Fokus des Tests, der wäre dann, das neue Design unter den gleichen Flugbedingungen zu testen wie Flug 6. Die Hardware für den 7. Flug, die ist grundsätzlich vorhanden, wenngleich wir noch keine feurigen Tests von Ship 33 und Booster 14 gesehen haben. Während sich Ship 33 allein schon äußerlich deutlich von dem gerade gestarteten Ship 31 unterscheidet, ist auch ein Tick länger, ist Booster 14 bis auf Upgrades, die wir nicht von außen abschätzen können, wohl nahezu identisch zu dem auf Flug 6 gestarteten Booster 13. Kann man ein bisschen in den Tüdel kommen, also Flug 6, der war mit Starship Generation 1, jetzt die nächste Generation auf Flug 7, da wandern denn die Steuerklappen zum Beispiel einen Tick weit nach hinten und die Treibstofftanks, die sollen einen Tick größer werden. Es gibt jetzt neue Details zu der übernächsten Generation, also Starship Generation 3. Laut Firmenchef Elon Musk soll sie bereits nächstes Jahr starten und sich deutlich von der auf Flug 6 verwendeten Hardware unterscheiden. Ja, dieses Starship oder diese gesamte Starship-Rakete, die wird deutlich länger als der Stack, den wir auf Flug 6 gesehen haben und vor allem leistungsfähiger. Das wird vor allem durch das neue Raptor-Triebwerk in Generation 3 erreicht. Bilder des neuen Triebwerks hatte man ja im Sommer veröffentlicht. ULA-Firmenchef Tory Bruno blamierte sich damals, als er die Hardware als unvollständiges Triebwerk bezeichnete. Wenige Stunden später postete SpaceX-Präsidentin Gwynne Shotwell ein Bild eines feuernden Triebwerks mit dem Kommentar, dafür funktioniere es doch ganz gut. Apropos Schub, auf die Frage nach den G-Kräften während des Starts der Rakete auf Flug 6 bestätigte Elon Musk, dass es unter 5G bleiben werde und für den Menschen damit ertragbar. Er empfehle den Rückflug auf dem Booster aber nicht. Der Boost Backburn, der würde das 20-fache der Erdbeschleunigung bedeuten. Ein weiteres interessantes Detail aus dem geposteten Video aus der Starbase. Die Reisezeit zum Mars, die würde zwar 6 Monate betragen, wenn man die Nutzlast maximieren wolle. Bei leicht verderblicher Ware wie Humanoiden, da wären aber auch 2 bis 3 Monate technisch möglich. SpaceX will es in der Zukunft unter 3 Monaten schaffen. Bis dahin gibt's aber noch viel für SpaceX zu tun, vor allem für die verlässliche, schnelle, vollständige Wiederverwendung. Die Landung in der Starbase hatte ja auf Flug 6 leider nicht erneut geklappt. Auf Flug 5, da konnten wir live verfolgen, wie der 71 Meter hohe Super Heavy Booster auf den Integrations- und Fangarm in der Starbase keine 10 Minuten nach dem Start gelandet wurde. Für mich die spektakulärste technische Meisterleistung, die ich je live miterlebt habe. Leider wissen wir immer noch nicht genau, was bei der Boosterlandung auf Flug 6 eigentlich das Problem war. Im Livestream, da wurde nur auf ein Kommunikationsproblem mit dem Tower hingewiesen. Auch das SpaceX-Statement nach dem Flug gab nicht viel her. Der Versuch, den Booster in der Starbase einzufangen, der wurde wegen eines Problems mit dem Startturm und nicht mit der Rakete selbst abgebrochen. Während des Rückflugs lösten automatische Gesundheitschecks kritischer Hardware am Start- und Fangturm einen Abbruch des Einfangversuchs aus. So viel zumindest das SpaceX-Statement. Der Booster landete stattdessen weich im Meer in der Sichtweite der Starbase und fiel um, was dann in einem Feuerball endete. Sah ja spektakulär aus. Es war wohl ein riesiges Gasfeuer des Restmethans, befeuert durch den Rest Sauerstoff und umliegenden atmosphärischen Sauerstoff. Eine richtige Detonationsfront mit Schockwelle konnte man meiner Meinung nach nicht erkennen. In der Nähe will man dann aber natürlich trotzdem nicht sein. Überreste, die wurden dann durch SpaceX-Teams geborgen. Übrigens nicht nur vor der Starbase, auch vor Australien wurde vom Ship 31 Überreste geborgen. Nach der Wasserung zerbrach dort die Starship 31 Oberstufe in mehrere Teile. Was man dann bergen konnte, das wurde nach Australien gebracht. Interstellar Gateway hat das Ganze auf X zusammengestellt. Wenn man sich die Bilder ansieht, dann erkennt man unter anderem mehrere Säcke
voll Hitzeschutzkacheln und mehrere COPV-Tanks. Ich würde jetzt mal davon ausgehen, dass alles in die Starbase oder eine andere SpaceX-Anlage geliefert wird. Aus der geborgenen Hardware, da lässt sich sicher vieles für Verbesserungen lernen. Wasserungen im Meer, ja, noch mehr zum Planschen. Gav Cornwell hat nachträglich im NSF Fleetcam Stream die sogenannten Bojen entdeckt, die die Chiplandung gefilmt haben. Statt Bojen sind es wohl eher Rettungsinseln, die an Planschbecken erinnern, aber über einen eigenen Antrieb zur Positionierung verfügen. Kommen wir zur Starbase. Langsam wird das neue Design des Starttischs für den Startplatz B ersichtlich. Der rechteckige Grundriss, der unterscheidet sich doch deutlich von dem runden Starttisch, der bisher alle Flüge ermöglicht hat. Eher unwahrscheinlich, dass Flug 8 bereits vom neuen Pad B stattfindet. Flug 8 wird vermutlich mit Booster 15 erfolgen, von dem es diese Woche Bilder in der Mega Bay am Bauplatz gab. Auch der Flammengraben von Pad B, schreibt mir gerne, wenn ihr eine bessere Übersetzung kennt, also die Vertiefung, durch die das Boosterabgas während des Starts seitlich vom Starttisch weggeleitet wird, nimmt immer weiter Form an. Vielen Dank an Felix und die Y-Family für die tollen Aufnahmen aus der Starbase. Ja, total verrückt, aber im März stand ich noch genau dort und da gab's gerade mal das Suborbital-Pad bzw. die Teststände für die Feuertests der Oberstufen. Ihr habt mich gefragt, was das für rote Schuhe waren, die ich in der Starbase getragen habe. Natürlich auch ein Gießwein-Schuh. Weil der Woolpeak mir so gut gefallen hat, habe ich mir gerade nochmal in Grau bestellt. Als Marathonläufer und Ironman mit viel Lauferfahrung kann ich euch sagen, der Woolpeak ist der mit Abstand robusteste Laufschuh, den ich je hatte. Bequem, guter Halt für meinen Fuß und eine super Dämpfung. Alles, was ein guter Laufschuh bieten muss, bringt er natürlich auch mit. Übrigens, der Woolpeak ist der weltweit erste Laufschuh aus Merino-Wolle. Ja, und falls du bei Schafwolle Bedenken hast, Gießwein verwendet ausschließlich mulesingfreie Wolle und stellt sicher, dass alle Partner hohe Standards bei der Schafhaltung einhalten. So kannst du sicher sein, dass die verwendeten Wollgarne ohne Tierleid hergestellt werden. Mein Merino Winterpulli ist übrigens auch von Gießwein. Gerade im Winter bei den ständigen Temperaturschwankungen zwischen drinnen und draußen setze ich auf Merino-Wolle. Schön, robust und dank Merino-Wolle kuschelig. Mit meinem Link und dem Code 20Moritz bekommst du 20% Rabatt auf das gesamte Gießwein-Sortiment. Apropos kuschelig im Winter, die Crew von Fram 2, die hat sich auf einer Polarexpedition kennengelernt. Crewmitglied Rabea Rogge schreibt, dass sie gerade ein weiteres Training erfolgreich abgeschlossen haben. Trainingsinhalte waren Flugsimulationen im Dragon Simulator, medizinische Ausbildung zur Vorbereitung auf verschiedene Szenarien im Orbit und das Forschungstraining für die geplanten Experimente. Auch haben die maßgeschneiderten Anzüge der Crew ihre Aufnahmetests bestanden. Die gebürtige Berlinerin Rabea Rogge, die wird mit der durch Chan Wang finanzierten privaten Fram 2 Mission die erste astronautische Mission über die Pole durchführen. Die mehrtägige Mission, die ist für Frühjahr 2025 geplant. Mit Rabea fliegt nach 18 Weltraumaufenthalten von Männern, die früher oder später die deutsche Staatsbürgerschaft hatten, nun endlich die erste deutsche Frau ins All. Ja, und das nicht mit ESA, DLR, Bundeswehr oder auch nur mit deutscher Hochschulbildung. Und bevor mir da jetzt wieder in den Kommentaren jemand kommt mit Qualifikation vor Geschlecht, erstens ist es Käse, aber bevor wir da fachlich diskutieren, ihr könnt ja gerne mal versuchen, den Mars nur mit einer Würstchenparty zu kolonisieren. Apropos mit SpaceX Crew Dragon ins All. Seit Jahren halten sich da ja hartnäckig die Gerüchte, dass Tom Cruise einen Film im All plant. Diese Woche schrieb er auf X, das Training und die Vorbereitung für seinen nächsten Film, die seien die Krönung von allem, was er bisher gemacht habe. Etwas vage ist noch, von den Tiefen bis in den Himmel. Neues Futter für die Weltraumambitionen, die lieferte der Repost durch den SpaceX-Firmenschiff. Mal schauen. Kommen wir zu den Raketenstarts der vergangenen Woche. Am Montag, 25.11., da ist von Jinquan eine Langermarsch 2C gestartet. An Bord befand sich die Nutzer SuperView Neo 2.3 und SuperView Neo 2.4. Das sind zwei hochauflösende Radarsatelliten mit 50 cm Auflösung. Auch am Montag, 25. November, Rocket Lab mit Electron von Neuseeland. An Bord befand sich die Nutzlast ICE AIS Baby. Das waren 5 Satelliten für das französische Unternehmen Kinéis. Die Satelliten, die sind Teil einer IoT-Konstellation, also Internet of Things. Und die soll 2025 vollständig einsatzbereit sein. Weiter spannend, es war das erste Mal, dass Rocket Lab 2 Raketenstarts innerhalb von 24 Stunden durchgeführt hat. Denn am 24. November, da hatte Rocket Lab bereits die militärische HASTE-Mission von Wallops Virginia gestartet. Das war ein suborbitaler Hyperschalltest für den Kunden Leidos. Rocket Lab ist ja der unangefochtene Champion bei den Missionsnamen. Diese Mission trug zum Beispiel den Namen HASTE a la Vista Baby. Mit 14 Raketenstarts 2024 liegt Rocket Lab leicht hinter der ursprünglichen Prognose von 22 Starts, strebt jedoch noch das Erreichen von 18 Starts bis Jahresende an.
Ja, und für die nächste Rakete von Rocket Lab, die deutlich größere Neutron, sind nun Bilder des Starttischs aufgetaucht. Die Neutron-Rakete, die spielt in der Falcon 9-Klasse und soll in der ersten Stufe wiederverwendbar sein. Die Nutzlastverkleidung wird dann aber im Gegensatz zur Falcon 9 mit der R-Stufe nach Hause gebracht. Auch am Montag, 25. November, hat SpaceX von Cape Canaveral eine Ladung Starlinks gestartet. Der Booster landete erfolgreich auf Drone Ship Of Course I Still Love You. Es war der 13. Flug für den eingesetzten Booster. Jedoch am meisten hat an diesem Flug beeindruckt Booster B1080. Der war keine 14 Tage nach seinem letzten Flug erneut abgehoben. Keine 2 Wochen für den erneuten Start eines Orbitalraketenboosters. Das ist neuer Rekord. Am Mittwoch, 27. November, ist von Jinquan die Suke 2E gestartet. Das Raumfahrt-Startup Landspace, das hat mit der verbesserten Suke 2E 2 Satelliten ins All gebracht. Es war die dritte erfolgreiche Orbitalmission am Stück für das chinesische Raketen-Startup Landspace. Die Suke 2E, die nutzt flüssiges Methan und flüssigen Sauerstoff und ist die erste chinesische Trägerrakete, die supergekühlte Treibstoffe verwendet. Also ähnlich wie bei der Falcon 9, deren Betriebsstoffe ja noch ein Tick stärker gekühlt werden, damit man mehr davon in die Rakete bekommt. Der Nachfolger, die Suke 3 von Landspace, die soll in der ersten Stufe wiederverwendbar sein und bereits 2025 zum ersten Mal fliegen. Ich kannte letzte Woche die Nutzlast noch nicht. An Bord befanden sich die Nutzlasten Guangzhou 01 und 02. Ich hoffe, ich habe das richtig ausgesprochen. Die beiden jetzt von Landspace gestarteten Satelliten, die verfügen über Laserterminals der Firmen Laserlink und Laserstarcom und sind mit rollbaren Solargeneratoren ausgestattet. Auch ganz interessant, die flache Bauweise der Satelliten. Zusammengestapelte flache Satelliten mit Laserterminals, das kennen wir von SpaceX Starlink. Am Mittwoch, 27. November, hat SpaceX davon noch eine Ladung vom Kennedy Space Center gestartet. Es war der 400. erfolgreiche Falcon 9 Start und die 375. erfolgreiche Boosterlandung für SpaceX. Am Freitag, 29. November, hat Russland von Vostochny eine Soyuz 2.1A mit Fregatt-Oberstufe gestartet. An Bord Condor FK Nummer 2, ein Aufklärungssatellit. Dann am Samstag, 30. November, Starlinks von Cape Canaveral. Und auch am Samstag, 30. November mit Enroll 126, ein Satellit für das Pentagon von Vandenberg. Ja, und wenn die News am Sonntagmorgen erscheint, dann sollte in China die Lange Marsch 12 zu ihrem Jungfernflug aufgebrochen sein. Startplatz ist dann Wenchang im Süden und es wäre der erste Flug des YF-100K-Triebwerks, das ja auch die chinesische Mondrakete antreiben soll. Der Routineflug eines russischen Progressfrachters zur ISS nahm am Samstag, 23. November, eine unerwartete Wendung, als die Besatzung beim Öffnen der Luke einen toxischen Geruch bemerkte. Der NASA-Astronaut Don Pettit, der beschrieb den Geruch über die Comms mit der Bodenstation als Spraydosen ähnlich. Da denke ich persönlich jetzt an Lösungsmittel ähnlich. Ja, die russischen Kosmonauten, die schlossen die Luke zum Poisk-Modul sofort und aktivierten ein zusätzliches Luftfiltersystem. Die NASA teilte noch am Sonntag, 24. November mit, die Luftqualität, die sei wieder auf normalem Niveau und es bestehe keine Gefahr für die Crew. Die Ursache des Geruchs, die bleibt vorerst unklar. Die russische Raumfahrtbehörde, die kämpft ja mit finanziellen und personellen Engpässen, verschärft durch den Krieg in der Ukraine. In den letzten Jahren, da hatten wiederholt technische Probleme der Progressfrachter zur ISS für Aufsehen gesorgt. Die NASA hat angekündigt, sie wolle Frachtversionen der Mondländer von SpaceX und Blue Origin für wichtige Liefermissionen im Rahmen des Artemis-Programms nutzen. Diese Missionen, die sollen dann in den frühen 30er Jahren beginnen. Der Blue Origin Mondländer Blue Moon zum Beispiel, der soll 2033 ein Mondhabitat zur Oberfläche bringen. Das SpaceX Starship, das soll bereits 2032 einen druckbeaufschlagten Rover zum Mond bringen. Der wird von der japanischen Raumfahrtagentur JAXA entwickelt. Zum Leidwesen der europäischen Raumfahrtfans hatte sich ja die NASA für den ersten Nicht-Amerikaner auf dem Mond auf Japan festgelegt. Diese Frachtversorgungsflüge mit Blue Moon und Starship, die sind nicht neu. Die NASA hat ja bereits im Januar diesen Jahres Blue Origin und SpaceX beauftragt, Frachtversionen ihrer Crew-HLS-Länder zu entwickeln. Diese sollen dann mindestens 12 bis 15 Tonnen Nutzlast zur Mondoberfläche bringen. Ein Vielfaches der Kapazität aktueller robotischer Länder. Die jetzt bekannt gegebene Weiterentwicklung erfolgt im Rahmen der bestehenden Verträge ohne zusätzliche Finanzierung. Diese Doppelverträge hatten sich bei der NASA und dem US-Verteidigungsministerium in den letzten Jahren ja bewährt. Zwar hat man dann zu Anfang doppelt Geld ausgegeben, aber der Wettbewerb, der führt dann bisher dazu, dass die Programme insgesamt schneller und über die Zeit günstiger wurden. Gerade die US-Raumfahrt, die litt in den 90ern und frühen 2000er Jahren massiv unter dem Kostendruck oder den Kosten-Plus-Verträgen der wenigen großen Luft- und Raumfahrtkonzerne. Fun Fact, dieser Wettbewerb, der ist in Deutschland aktuell so nicht rechtlich möglich, weil die Doppelausschreibung als Verschwendung von Steuergeldern gilt. Paradebeispiel für aus dem Ruder gelaufene Kosten-Plus-Verträge, SLS. Ja, die NASA hat jetzt mit dem Zusammenbau der SLS-Rakete für die Artemis-2-Mission begonnen.
Die linke Untersektion des Feststoffboosters, die wurde im Vehicle Assembly Building am Kennedy Space Center erfolgreich auf die mobile Startrampe montiert. Artemis 2 wird die erste Mondmission mit Crew seit über 50 Jahren. Noch keine Landung, aber dafür weiter von der Erde weg, als je ein Mensch bisher geflogen ist. Auf dem 10-tägigen Flug um die Mondrückseite werden die US-NASA-Astronauten Reed Wiseman, Victor Glover und Christina Koch und der Kanadier Jeremy Hansen gehen. Das vollständige Integrieren der 98 Meter hohen SLS-Rakete, das wird etwa 4 Monate dauern, einschließlich der Installation des Orion-Raumschiffs. Während der Artemis 1-Mission 2022, da zeigte der Hitzeschild der Orion-Crew-Kapsel ja unerwartete Erosion durch den Wiedereintritt. Die NASA hat die Untersuchung abgeschlossen, hält die Ergebnisse allerdings aktuell noch unter Verschluss. Da jetzt der SLS-Raketenbau bereits begonnen hat, scheinen größere Hardwareänderungen ausgeschlossen. Offizieller Starttermin weiterhin September 2025. Aber die NASA hat im Rahmen des Artemis-Programms außerdem eine Reihe an kleinerer Raumfahrtunternehmen mit robotischen Missionen zum Mond beauftragt. Mit Intuitive Machines landete im Februar diesen Jahres die erste kommerziell gebaute Sonde Weich auf dem Mond, auch wenn der Lander nach dem Aufsetzen umfiel. Noch in diesem Jahr sollte Firefly Aerospace mit seiner ersten Mondländermission Blue Ghost folgen. Die Mission hat man nun aber auf Januar 2025 verschoben. Ursprünglich war der Start mittels Falcon 9 für das 4. Quartal diesen Jahres vorgesehen. Firefly erhielt 2021 von der NASA einen Auftrag im Wert von 93 Millionen US-Dollar. Tests der Sonde wurden im Oktober diesen Jahres erfolgreich abgeschlossen. Ja, das Frühjahr 2025, das wird heiß am Mond. Ebenso die nächsten kommerziellen Mondlandermissionen von iSpace aus Japan und von Intuitive Machines plant man für Januar und Februar. Beim Namen Firefly, zu Deutsch Glühwürmchen, muss man in der Raumfahrt ein bisschen aufpassen. Eine meiner Lieblingsrobotischen Missionen, die heißt nämlich ähnlich, die NASA-Sonde Dragonfly, zu Deutsch Libelle, ist eine fliegende Drohne, die 2034 auf dem Saturnmond Titan landen und vor allem fliegen soll. Titan gilt wegen seiner dichten Atmosphäre als besonders spannend für die Forschung. 2034 ist noch ein bisschen hin, aber der Weg ist schließlich auch weit. Den Start der über 3 Milliarden Dollar teuren Dragonfly-Mission mit Falcon Heavy hat man für Juli 2028 angesetzt. Genau dafür hat die NASA nun mit SpaceX einen Vertrag im Wert von knapp 257 Millionen Dollar geschlossen. Es ist das erste Mal, dass SpaceX eine nuklear betriebene Raumsonde startet. Bisher wurden solche Missionen ausschließlich von der United Launch Alliance bzw. deren Vorläufern durchgeführt. Die NASA Mars Rover Curiosity und Perseverance, aber ebenso die Voyager-Sonden, die nutzen zum Beispiel Radionuklidbatterien. Eine Radionuklidbatterie oder auch Radioisotopengenerator, die gewinnt ihre Energie aus radioaktivem Zerfall, also nicht etwa aus einer Kernspaltung. Dragonfly wird von einem radioisotopischen Generator mit knapp 5 Kilogramm Plutonium-238 angetrieben. Auf Englisch heißen die Dinger RTG. Hintergrund: wegen der schwachen Sonneneinstrahlung auf Titan, da reicht Solarenergie nicht aus. RTGs, die haben keine beweglichen Teile und sind extrem zuverlässig. Schon wieder eine NASA-Flagship-Mission, die an SpaceX geht. Kann man viel Quatsch dazu in der deutschen Presse lesen, aber ganz einfach, SpaceX bekommt diese Aufträge, weil sie halt am günstigsten anbieten und am zuverlässigsten fliegen. Bisher hat SpaceX in 2024 so viele Orbitalraketen gestartet wie Roskosmos seit November 2013 oder die ULA seit Mai 2010. Die SpaceX Falcon 9, die hat dieses Jahr mehr Starts verzeichnet als die Atlas V während ihrer gesamten Lebenszeit. Wenn das Jahr so weitergeht, wird die Falcon 9 dieses Jahr so oft starten wie alle Space Shuttle Starts in 30 Jahren. Die Falcon 9 von SpaceX ist dieses Jahr auch schon öfter geflogen als die Ariane 4 oder die Ariane 5 über ihre gesamte Lebenszeit. Allein in diesem Jahr hat SpaceX bisher so viele Orbitalraketenstarts durchgeführt wie Ariane Space seit Mai 2009. Und der Abstand, der wird wöchentlich größer. Die Nachfolgerin von Ariane 4 und 5, die Ariane 6, die soll nun im Februar 2025 zu ihrem ersten regulären Flug aufbrechen. Die Kernstufe und die Oberstufe der zweiten Ariane 6 Rakete, die befindet sich nun auf dem Weg von Europa nach Französisch-Guyana. Der Transport, der erfolgt mit dem segelunterstützten Frachtschiff Canopy. Auf der Spacetech Expo in Bremen, da meinte ein Brancheninsider, der nicht namentlich genannt werden möchte, zum Zustand der europäischen Raumfahrt, ja, das modernste Transportmittel der ESA, das wäre ein Segelschiff. Apropos Offshore, wie Andrew Parsonson von European Spaceflight berichtet, will Italien das Luigi Broglio Weltraumzentrum in Kenia wieder für Raketenstarts nutzen. Hintergrund: zwischen 1967 und 1988 wurden dort von der San Marco-Plattform, einer umgebauten Ölplattform im Äquatorialgebiet, 9 Scout-Raketen gestartet. Diese wurden in Zusammenarbeit mit der NASA eingesetzt, um kleinere Satelliten in den Orbit zu bringen. Die Plattform, die soll unter Italiens Mattei-Plan modernisiert werden, der die wirtschaftliche Zusammenarbeit mit afrikanischen Ländern stärken soll.
In Italien sitzt auch der Hauptauftragnehmer der europäischen Vega-Rakete, Avio. Die europäische Vega-C-Rakete, die ist bereit für ihren ersten Flug nach einem Fehlstart 2022. Allerdings verzögert sich der Start des Erdbeobachtungssatelliten Sentinel-1C leicht. Nach dem Fehlstart, da wurde die Zefiro 40 Oberstufe oder Mittelstufe der Rakete überarbeitet und mehrfach getestet. ESA und der Hersteller Avio, die betonen, dass die Rakete nun deutlich robuster und einsatzbereit sei. Der neue Sentinel-1C-Satellit, der ersetzt den ausgefallenen Sentinel-1B und soll wichtige Radardaten für Umwelt- und Meeresüberwachung im Rahmen des Copernicus-Programms liefern. Die Vega C steht also vor ihrem hoffentlich ersten erfolgreichen Flug mit Nutzlast. Aber der Nachfolger, der ist schon in Planung. Die ESA wird Hauptauftragnehmer Avio wohl noch dieses Jahr einen neuen Auftrag für die Vega E erteilen. Die soll dann 2027 in Betrieb gehen. Bevor wir uns die Starts der kommenden Woche ansehen, vielen Dank an die Senkrechtstarter Schutzengel, also alle Menschen, die den Kanal auch regelmäßig monetär unterstützen. Ja, wenn auch du aktiv mithelfen möchtest, den deutschen Sprachraum für Raumfahrt zu begeistern, genau unter dem Video findest du einen Link zur YouTube-Kanalmitgliedschaft. Als kleines Dankeschön gibt's ja alle meine Videos vorab und ohne Werbung. Im Schnelldurchgang die Starts der kommenden Woche. Montag, 2. Dezember, Langer Marsch 6A von Taichuan. Nutzlast ist mir nicht bekannt. Dienstag, 3. Dezember von Xicheng, eine Langer Marsch 3BE. Auch hier ist mir die Nutzlast nicht bekannt. Auch am Dienstag, 3. Dezember vom Kosmodrom Plesetsk in Russland, eine Soyuz 2.1B mit geheimer Nutzlast für das russische Militär. Am Mittwoch, 4. Dezember, zweimal Falcon 9 mit Starlings, ein Start von Vandenberg, der andere von Cape Canaveral. Auch am Mittwoch, 4. Dezember, indische PSLV XL-Rakete mit Proba 3. Das ist eine ESA-Technologie-Erprobungsmission für den Formationsflug von Raumfahrzeugen. Ja, dann voraussichtlich Mittwoch, 4. Dezember auch europäische Vega mit Sentinel-1C von Kourou. Vega C wäre das. Am Donnerstag, 5. Dezember, Falcon 9 vom Kennedy Space Center. An Bord befindet sich mit SXM-9 ein Kommunikationssatellit. Ja, und der Wochenabschluss dann am Samstag, 7. Dezember, noch einmal Starlings von Vandenberg. Und hier noch ein Shoutout an das Familienunternehmen Gieswein aus Österreich. Mit meinem Link und dem Code 20Moritz bekommt ihr 20% Rabatt auf das gesamte Gieswein-Sortiment. Den Link, den findet ihr auch in der Videobeschreibung. Ja, ich hoffe, die News haben dir wieder gefallen. Wenn ja, den Like nicht vergessen. Die Raumfahrt ist und bleibt spannend. #ApolloMoment. Ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Immer schön senkrecht bleiben. Dein Mo.